Ja, hallo Leute und willkommen bei bei dieser Servervorstellung. Also es ist kein richtiger Server, also es ist schon ein Server, aber er ist anders als andere. Ja, also hier ist der Spawn. Hier müsst ihr eigentlich spawnen, also es wäre möglich, dass ihr manchmal außerhalb des Spawns spawnt, aber eigentlich solltet ihr hier drin spawnen. Ja, okay. Ja, es ist ein Freebuild-Server, aber so ein naja, also ihr könnt einfach drauf losbauen. Irgendwo, irgendwo, irgendwo. Okay, ich weiß zwar nicht, was ich jetzt gerade gesagt habe, aber naja, egal. Also, der Spielmodus ist am Anfang schon bei kreativ. Das heißt, ihr könnt gleich drauf losbauen. Ja, das habe ich und ein Freunden, also das habe ich und ein Freund von mir uns ausgedacht, dass wir einfach mal drauf losbauen könnt, also dass ihr einfach drauf losbauen könnt. Ja, dann die einzigste Bedingung ist, dass ihr also mindestens 5 Felder von anderen Häusern Abstand habt. Und es darf natürlich nicht gegrieft werden. Das ist die einzigste, naja, wichtige Regel. Ja, also bisher, wir haben den Server erst seit gestern, also es ist ein Hamashi-Server. Die Daten werden wir auch nochmal in die Beschreibung packen. Wenn genug Leute drauf sind, sagen wir mal, ja, keine Ahnung, wie viele Leute, also wir denken uns da später nochmal eine Zahl aus, ich und mein Freund. Und wenn da genug Leute drauf waren oder sind, dann werden wir uns einen Server auf nitraude.net mieten. Das war's eigentlich schon. Also ich hoffe, ihr spawnt drauf. Ja, joint drauf. Ja, ich bin ein bisschen abgelenkt, keine Ahnung. Ist eigentlich ziemlich cool, wenn man einfach so drauf losbauen kann mit seinen Freunden. Und es wird auch Tagen geben, an denen wir an dem wir das PvP anschalten und ihr euch alle killen könnt. Also das ist ja egal. Also ihr habt ja eh kreativ, da wird euer Kreativ natürlich ausgeschaltet. Sonst ist es ja natürlich unfair. Ja, das war's dann eigentlich schon von den Servern von mir. Ja, also schaut mal bei meinem Kanal vorbei, also weil es werden bestimmt Infos und alles noch rauskommen. Und vielleicht joinen ja ein paar von euch auf unserem Server.